Hallo zusammen und willkommen zu Folge 20 von Silvers Cocktailkunde. Wir bleiben weiterhin in Hearthstone, kümmern uns weiter um den vulkanischen Trank, unseren kleinen Power-Trank für den frühen Board-Clear. Wir werden ihn heute in der alkoholischen Variante machen, das bedeutet, er bekommt noch mal ein kleines bisschen mehr Power, als er in der nicht-alkoholischen Variante ohnehin schon hatte. Und diese Variante macht man so. Den Anfang macht wieder einmal unser Shaker mit einigen Eiswürfeln. Und die erste Zutat ist wie in der alkoholfreien Variante 1 Zentiliter Ingwersirup. Auch die zweite Zutat unterscheidet sich nicht, 1 Zentiliter Limettensaft. Der erste Unterschied kommt jetzt beim Erdbeersaft, da haben wir nicht mehr 4 Cl, sondern nur noch 3. Das eine Cl weniger erlaubt uns jetzt, unseren Alkohol hinzuzufügen, 1 Zentiliter Wodka. Und damit hätten wir dann wieder alle Zutaten im Shaker, die geshakt werden sollen. Das heißt, wir können ihn jetzt verschließen und shaken. Dreimal shaken in einem Satz, auch nicht schlecht. Nachdem wir fertig geshakt haben, gießen wir den Inhalt in ein Tumblerglas mit frischen Eiswürfeln ab und stellen den Shaker samt der darin enthaltenen Eiswürfel wieder weg. Die letzte Zutat ist wieder genau wie in der alkoholfreien Variante, Spicy Ginger Limonade, bis das Glas fast voll ist. Einmal kurz mit einem Strohhalm oder einem Löffel durchgerührt, damit sich es ein bisschen vermischt, nicht zu fest rühren, sonst geht die Kohlensäure raus. Dann den Strohhalm, wenn er nicht schon drin ist, dazu und Deko ran. Wir nehmen wieder eine Erdbeere. Alternativ geht auch eine Limettenscheibe. Das wäre jetzt unser vulkanischer Trank mit Alkohol. Das Rezept seht ihr gleich noch einmal in der Standbildzusammenfassung und natürlich findet ihr es auch nochmal in der Videobeschreibung für euch zum Nachmixen. Damit ist diese Folge zu Ende. Ich sage herzlichen Dank fürs Zusehen. Viel Spaß beim Nachmixen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn ihr mögt. Bis dahin, macht's gut und Prost! Das war jetzt...